ist es nahe, das Land der Arbeit. Mit Herden von Büffeln und kleinen Häuserscharen inmitten Tomatenplantagen. Von Efeugewächsen gesäumt und von ärmlichen Latten. Manchmal erscheint in der Rinne des Grundes ein schmutzfarbener Fluss unter weinbewachsenen Ulmen. Drinnen, im Zug, der leer fast hindurchzieht, verschleiert die herbstliche Kälte das traurige Holz, die feuchtkalten Fetzen. Ein paradiesischer Garten, dort draußen. Hier drinnen jedoch herrscht das Reich der Toten, die ohne geringsten Verdacht von Schmerzen zu Schmerzen gelangten. Eine Frau aus Fondi oder Aversa wiegt in den Armen ein Kind, das schläft wie ein Lämpchen. Und wenn es erwacht aus der Tiefe des Schlafes und Worte hervorbringt, die neu wie die Welt sind, so stillt sie's mit Worten, die alt wie die Welt sind. Sie aber rührt sich nicht, wenn du sie ansiehst. Hält still wie ein Tier, das sich totstellt. Zieht sich zusammen in armseligen Kleidern und mit den Augen im Leeren lauscht sie der Stimme, die immer neu sie erinnert an ihre Armut, als wär's eine Schuld.